Ständig auf Gott schauen, Herrlichkeit und Reichtum in seinem Haus, O Herr! Erfülle mich mit der Herrlichkeit deines göttlichen Lichts und mit dem Reichtum deiner Gnade. Erfülle mich mit Demut und Sanftmut des Herzens. Erfülle mich mit Licht und Freude. Erfülle mich mit dem Geheimnis des Kreuzes, damit ich mein Kreuz tragen und dir folgen kann. Bis ich dein Königreich sehe, erfülle mich mit dem Reichtum deiner Liebe, und ich sage laut, Wer wird mich von der Liebe Christi trennen? Erfülle mich mit Geduld und Hoffnung, damit ich die gegenwärtige Not ertragen kann. Lösche mich aus der Quelle deines Kreuzes und aus der Quelle deines Heiligen Geistes. Und dein Heiliger Geist erfüllt mich mit dem Geheimnis des Gebets, damit ich reich werde an deinem Bild. Erfülle mich mit Reinheit, Rechtschaffenheit und der Gnade, die mich auf dein Königreich vorbereiten wird. Mein Herr Jesus Christus, versiegele deine Schätze in meinem Herzen und erfülle mich alle Zeit mit dem Reichtum deiner Liebe und der Herrlichkeit deines Bildes, o Menschenliebe. Erfülle mich mit Trä Geräusche bin. Vielen Dank.